Herzlich willkommen zurück hier zu The Witcher 3 Blood and Wine mit der Quest Weinfäden. Deux in Maschine oder Deux in Maschine, wie man das aussprechen soll, ist mir ein Rätsel. Was mir allerdings kein Rätsel ist, dass diese Quest sehr wahrscheinlich uns wieder mal total überraschen wird. Wie generell irgendwie fast in der Quest hier bei The Witcher 3. Und vor allem natürlich sowieso hier bei Blood and Wine. Sagen wir mal, was zum Henker mache ich hier überhaupt? Das ist eine gute Frage. Nee, ich war da gesucht. Einen geraden Weg, wo ich Plötze rufen kann. So. Ich würde sagen, hallo. Nun gut, der Weg ist natürlich ziemlich weit weg. Okay, kann ich ein Boot holen, ist ja geil. Wofür? Wäre nächste Frage. Hier hinreiten und dann... Alter. Jo, wird vermutlich vernünftiger sein, wa? Irgendwie, also weiß ich auch nicht, aber kommt mir gerade irgendwie so vor, als wäre es ziemlich ruhig hier. Zu ruhig für meinen Geschmack. Nichts passiert. So, gehen wir mal ganz nach unten. Ruinen von Tishamuna. Warte mal. Sind wir hier nicht? Okay, natürlich auch eine Variante. Nee, hä? Dort ist auch neu. Hallo Musik, wo bist du hin? Gut, Kampfmusik funktioniert noch. Todesfee hier. Irgendwie ein bisschen zu schnell, die gute. Aua! Diese Geräuschkulisse, Alter! Hat bei einer Geruchkulisse gesagt. Diese Geräuschkulisse, Alter, da sind wir mal total alles am Abkratzen. Jo. Ich würde sagen, hier muss ich durch, wa? Vielleicht. Ja gut, vertraue ich mal auf die Karte. Das wäre dann ein Stockwerk weiter unten. Jetzt muss ich weiter oben. Müssen wir verarschen. Gut, ich gehe weiter. Tschüss. Nein. Schon besser. Wieder so eine nichtssagende Musik. Finde den Ort, der im Brief erwähnt ist. Ich bin ja fast dabei. Moment. So, Donner braucht er. Als die Katze. Hallihallo. Der Michael, der ist da. Was ist denn jetzt los? Kein Begrüßungskomitee in Form von seltsamen Pflanzen. Das ist noch richtig erbaulich hier. Hier ist auch relativ wenig. Okay, geh mal rein. Kuckuck. Bin da, wer noch? Wow! Das war irgendwie klar. Ich würde sagen, soll es hier der große Endboss sein oder was? Naja. Archespurenschößlinge. Welches kranke Hirn züchtet denn sowas? Die müssen verbrannt werden, bevor sie Sporen ausspucken und sich ausbreiten. Hä? Was wechselt die ganze Zeit? Irgendwas hört die ganze Zeit. Hä? Gemacht? Ah, da ist noch mehr, okay.
Das klingt hier so total crazy. Bestandsaufnahme, so. Ort der Bestandsaufnahme, Nähe von Tejamuna, Deckner Pilzzucht, Graf Wladimir Crespi. Befehl von Graf Crespi nach Velmen transportieren. Transportieren könnte, sie sollen verbrannt werden, sonst fallen sie im Gewächshaus aus. Der Brief beweist, dass Graf Crespi hinter der Sabotage beider Weingüter steckt. Das muss ich Mathilda und Liam sagen. Oh, und überlebt. Hat ihn die ganze Zeit gehört. So. Nee, doch nicht. Ist das Teil? Es ist und bleibt seltsam. Egal, haben wir das geschafft. Oh, aber gar nicht gesehen, wollte bloß A drücken, um rauszukommen. Nun gut. Ich denke mal, die Quest können wir hier in diesem Part eigentlich mal abschließen. Es war durchaus eine interessante, eine umfangreiche Quest vor allem. Und was ich doch noch irgendwie geil finde, dass sie uns irgendwie, vielleicht behauptet, vielleicht auch eher weniger, hat sie uns dann zu anderen Quests geführt. So, wir jetzt erstmal in Nähe eines Pointers, kommen wir relativ schnell hin. Dann gehe ich mal hier. Also beziehungsweise natürlich direkt dahin, nachher hier zum Porten. Mit meiner lieben alten Freundin, der Plötze. Also, ich glaube, es ist ein Weibchen ist. Kann natürlich auch ein Kerl sein. Ja, ich überlege jetzt gerade. Wird sicher irgendwo mal im Spiel erwähnt, weiß natürlich gerade nicht mehr. Ja, meine Damen lässt grüßen. So, wir sind gleich da. Tralala und Fedeliu, dann haben wir die. Haben wir noch die anderen zwei. Genau, die hier. Genau, Problem behoben wurden. Da, muss sowieso zu beiden hin. Gehen wir auf das Finale. Oh, was ist hier los? Ups, Mann! Was jetzt, du Stück Dreck? Oh, Nieblinge, wie ich die Teile hasse. Ein neues Artwork? Irgendwie anders in Erinnerung. Weniger Ordnung vor allem. Das muss wohl die Toussaint-Variante sein. Och nö, noch mehr Notizen. Ich habe ihn verloren, mein Liebling. Jemand hat mir gestohlen, mein Schatz, mein Löffel. Was? Ein Löffel aus Gold für meinen kostbarsten Löffel. Was? Ja, und jetzt wird die Quest irgendwie weiterverfolgt. Was heult denn hier so herum? Naja. Nicht unser Problem, zumindest nicht wirklich. Gehen wir mal ganz kurz hier hoch. Natürlich mit Plötze, obwohl es relativ nah ist. Ich gehe gerade zu Fuß hin. Kannst Plötze ein bisschen ausruhen und ich überlasse sie den Wölfen. Sehr nett von mir. Ja, machen wir aber auch schon. Die Wölfe im Hintergrund. Wieder ganz nach oben von Toussaint. Alter Schwede. Zack. Bitte, Madame et Messieurs, so kommen wir doch nicht weiter. Doch. Das ist Belgard. Ich tauge als Verwalter tausendmal mehr als Sie. Ein hübsches Schnauze. Gesicht reicht wohl kaum aus, wenn es nur den Hohlraum... Meister Hexer, kommst du mit Neuigkeiten? Dieses Weingut Belgard. Warum ist das so erstrebenswert? Ach, du bist nicht von hier, das merkt man. Graf Crespi ist dem Biest zum Opfer gefallen und Belgard hat ihm gehört. Er war sehr wohlhabend und einflussreich und er steckte viel in seltene Rebsorten, fähige Arbeiter und so weiter. Ich erspare dir die Einzelheiten. Belgard ist eine Erfolgsgarantie, wenn man es mit einem anderen Weingut verbindet. Mit unseren zum Beispiel. Die Probleme auf Coronata und Vermentino gehen auf dasselbe Konto. Ich habe Beweise. Ein gewisser Graf Crespi steckt dahinter. Was? Crespi? Belgards ehemaliger Besitzer? Das ist doch unmöglich. Ich habe es hier schriftlich.
Ein Motiv hätte er tatsächlich gehabt. Er wusste, dass sein Weingut nicht fortbestehen würde, wenn Vermentino und Coronata sich zusammentun. Und deswegen hat er wohl für Zwietracht gesorgt. Er konnte seinen Plan nur nicht zum Abschluss bringen, weil das Biest ihn erwischt hat. Unglaublich. Du willst behaupten, es war nicht Liam? Und ich war todsicher, dass Mathilda dahinter steckt. Im Lichte der neuen Beweise wäre es am gerechtesten, wenn die beiden geschädigten Parteien gemeinsam die Aufsicht über Belgard übernehmen. Moment mal, du willst vorschlagen, dass wir kooperieren? Das wäre die optimale Lösung, ja. In unternehmerischer Hinsicht jedenfalls. Ich kann nicht fassen, dass ich das jetzt sage, aber ich glaube, er hat recht. Vielleicht sollten wir das Kriegsbeil begraben. 3 Weingüter sind mehr als 1. Es gibt viel zu gewinnen. Also gut. Übrigens habe ich die Probleme auf den Weingütern behoben. Ihr könnt den Betrieb wieder aufnehmen. Das sind tolle Neuigkeiten. Wie gut, dass ihr einen Fachmann bemüht habt, der offenkundig unbezahlbare Hilfe leistet. Doch nun eins nach dem anderen. Folgt mir. Es ist Zeit, dass ihr Belgard seht. Komm doch bitte mit, Hexer. Irgendwas sagt mir, dass es Arbeit für dich geben könnte. Ja. Geilo. Ja, klar. Also gut, gehen wir. Mein Wunsch, Belgard in fähige Hände zu übergeben, war nicht einfach so dahingesprochen. Seit dem Tod des Vorbesitzers sind harte Zeiten für das Weingut angebrochen. Ich habe von Arbeitern gehört, die mysteriös versterben, von Monstern, die dort ihr Unwesen treiben. Bevor dort jemand einziehen kann, müssen erst diese Unannehmlichkeiten beseitigt werden. So wünscht es der Minister. Sieht nach Arbeit für mich aus. Wenn du so freundlich wärst, würden wir deine Hilfe gerne annehmen. Sicher kann ich helfen, aber ich arbeite nicht kostenlos. Alter Schwede, also wenn sie richtig für uns rendieren, ich bin jetzt mal ganz frech. Ich bin immer noch frech. Ich werde sogar noch frecher. Ja, das ist zu frech. Kannst du den Preis noch etwas senken? Ja, weil du mich so nett darum gebeten hast. Ja, gar nicht gebeten. Moment mal, ich erhöhen. Du hast gar nicht bitte gesagt. Ja, gut, von mir aus. Machen mal 50 draus, wa? Bin heute spendabel. Gut, abgemacht. Ich habe mich ja eigentlich schon bereit erklärt. Da fällt mir ein Stein vom Herzen. Dein Lohn soll ordentlich sein. Versprochen. Ich mach mich dran. Jo, und wir uns auch. Mein Gut. Oh, da haben wir ein bisschen was zu tun hier, wa? Hup. Autsch. Gesundheit. Also dann. Krone halt 887. 2-mal, wa? Wir haben 2-mal den Job erledigt. Ist eigentlich die andere Quelle jetzt weg? Jo, perfekt. Ja, aber sagen wir schon mal dabei sind, machen wir gerade hier weiter. Alter, ab über 5000! Die Viecher sind noch ziemlich stark. So, einen kleinen Plan. Wow, kommt der angeschlichen, ey. Verdammt! Ja, komm schon. Toro, Toro. Sagt auch der gute Zorro. Jetzt reicht's. Das ist nicht ganz so geil. Nee. Bringt nicht viel, wa? Ein bisschen Axi. Ja. Die Axi wirkt ja Wunder bei denen. Oh, mein Schwert ist im Arsch. Ich habe keinen Bock, gerade zurückzugehen. Ich habe doch irgendwo noch für Rüstung. Nee. Rüstung. Haben wir echt noch für Rüstung? Und das? Wow! Okay. Mhm.
Mhm. Für eine grüne Rüstung. Hm. Für eine Rose. Nee. Vor allem, ich meine, wir sind ja Hexer, wir sollten ja eigentlich eher unauffällig sein, wa? Kann ich da alles einfärben, war wohl so ein blauer Touch. Wäre eigentlich eher für roter, vor allem wegen Blut und Wein und so weiter. Gut, das ist eher ein bisschen orange. Sieht ja mal beschissen aus, ey. Jo, Geralt hat uns eine Hose gemacht, geil. Das Blau hätte allerdings was. Das Grün, in der Viper, war. Eigentlich ist es ja schon ein Grünloch, war. Ja, Rose sicher bescheuert. Ja. Nee, das tue ich keinen Geralt. Nee, sorry, das kann ich nicht machen. Ja, gut, er ist ja der graue Wolf, aber trotzdem eigentlich. Ja, Da kann nichts Weißes, nö, wa? Ja, dann machen wir es mit dem Schwert. Ah, Moment, da. Ich habe gerade nicht gesehen, hallo? Na, was haben wir so Goldenöl noch drauf? Zack. Ist jetzt das Teil wieder ready, soweit. 90% bisher. Machen wir ganz kurz den drauf. So, müsste also wieder Picobello sein. Kann man die Anfänger, aber kann man mal wegschmeißen. Also Verbrauch natürlich. Was hat's am dringendsten? So, weiter geht's. Das war ein fettes Teil hier. Ich muss es zerstören, wenn ich die Endriagen loswerden möchte. Jo, da bin ich ganz in der Meinung. Petri heil. Ziemlich angeschlagen war. Ich würde mal sagen, ganz kurz Meditation. Oui, de la français. Toll, der hat jetzt. Uah, der hat jetzt zerschlagen, die Viecher. Von wegen, ey. Vielen Dank. Kapiere ich jetzt nicht so ganz, weil ich habe das Nest. Ja, warum? Ist das beabsichtigt? Ein Bug? Ja, jetzt schifft es toll. Bin ja eigentlich immer für Regen, also kommt es auf die Menge drauf an. Wow, und jetzt sehe ich nichts mehr. Ich sehe nichts mehr. Aha, jetzt bin ich im Friedhof. Toll. Hey. Ein scheiß Wald, hey. Ups. Sorry, plötzlich. Ich sehe echt kaum was. Nur der Panda keinen Bock drauf war. So lahm wie der gerade war. So, mal gucken. Wo ist denn hier das Problem? Ist das gleich oder was? Ja, sieht so aus. Außenfüße wieder mal? Jo. Wo kommt der andere? Da. Hallo! Wow! Was zum? Das war gerade ganz mies geblockt, hey. Mein Name ist Schwert. Egal. Sowieso nichts. Jetzt haben wir hier noch ein Bewahr. Och, nicht schon wieder. Ja, leg mich eben diese Scheißbriefe, ganz ehrlich. Weiter.
Graf Wladimir Crespi, schon der Graf. Jo, Problem gelöst. Aha, war immer ganz kurz. Gar nicht gesehen. Rosa, Orange Rüstung. Rote Rüstung ist immer geil. Das ist echt das, was ich bisher habe. Orange? Tatsächlich. Aha, deswegen. Ne, das rote Rüstung ist echt mal geil. Der blaue könnte mir eigentlich auch mal geben. Eine grüne. Ja, für die Vipenrüstung, klar, es würde noch passen. Also machen wir so, wenn ich da irgendwie für... Moment, jedes Teil war... ja, hier. Wenn ich 4 davon finde, 4 Vermittel, 4 grüne, dann fällt mal die Vipenrüstung so ein. Mach mal so. Man denkt dann die finale Rüstung, die Meisterrüstungen. Ja, mal gucken, wie ich die einfärbe. Sag mal, bin ich eigentlich richtig hier? Es gibt hier ein paar. Stimmt eigentlich schon. Wie groß auch teilweise die Weingüter hier sind. Ich meine, uns ist eigentlich noch relativ klein im Vergleich dazu, aber das hier. Ja, komm ja schon. Wow. Uiuiuiui. Kill ist weg. Aber keinen Schaden genommen. Der Pass. Hat fast. Da kommst du einmal raus, du scheiß Viech. Ja, nicht von mir so, Kumpel. Ist es. Oh. Meine Fresse, ey. Was für Arschgeigen. Oh, der ist auch down. Schon wieder ein Brief. Ja, das ist... Was? Lieber Gabriel. Setzlinge bestellt. Dein Freund. Nicht mehr so wirklich schwach wie früher. Ja, toll. Wir wissen bereits alles. Hier brüten die Riesentausendfüßler. Ich sollte das Nest zerstören. Da bin ich vollkommen deiner Meinung, Kumpel. Tja dann, auf zum nächsten. Auf zum nächsten. Dankeschön. Schwert weg. Heya! Heya, heya, ho, ho, ho. Ich muss sagen, ist noch interessant, diese Weinfäden. Da oben voll Schnee. Krass, muss mal hin. Ja, was sagen wohl, diese Weinfäden-Quests, die sind doch noch ziemlich rentabel. Also nicht gedacht, dass er dabei rausspringt. Oh ne, schon wieder. Gut, ich bin schon mal hier, also wieder drum kümmern. Weil ich habe Profi für Riesentausendfüßler. Wie lange soll ich noch warten? Ah, meine Fresse. Die werfen Sack langsam. Hier brüten die Riesentausendfüßler. Ich sollte das Nest zerstören. Bin ja schon dabei. Oh. Noch ein Brief, wie könnte es auch anders sein? Bilder de Chines. Oh. Hey! So, weiter geht's. Wir haben noch einen langen Fußmarsch. Also sind Pferde, wollte ich gerade sagen.
Irgendwas ist hier nicht ganz koscher. Ist das... Ist zumindest mal was Neues. Drakonide, wo seid ihr? Müssen was... Nee. Ist eine Wyvern, was so wie es aussieht. Könnt ihr auch mit Bomben arbeiten, ist klar. Nehmen wir das Drakonidenöl und dann haben wir natürlich... Oder die Bombe doch rein? Nee, kaum. Ein bisschen Art, war. Nee, so, Ist es ein Drache oder ist es nicht? Es ist ein Schleimling. Was sind das für Viecher? Was? Ah doch, wollte gerade sagen, hallo? Sieht ein bisschen aus wie, naja, ein Voldemort. Auf 2 Beinen, mit Flügeln. Schleimlöten, das verdammte Gabelschwanz. Zato an der Haudinge von Sinfried. Noch mit ein hässlicher und ungemein gefährliche Monster. Es ist keine gute Idee, sie mit Wyvern zu verwechseln. Diese können einen untrainierten Mann zwar auch in Sekunden zerreißen und verschlingen, doch nur Schleimlinge können ihn davor auch noch grillen. Okay, was soll die Drachen, war? Was zum... Aufgabe erfüllt. Ja, beten kann er echt gut. Toll, ich wollte gerne noch irgendwie häuten und so, aber nö, natürlich nicht. Dankeschön, Geralt. Meine Fresse. Gut, kann ich hier irgendwo in der Nähe gerade porten? Mal ganz kurz dahin gehen, wa? Könnte was Interessantes sein, ansonsten vielleicht direkt zum nächsten Ort. Hier war's, wa? Graf von Gobberwart und Glibberschleim vielleicht. Verflucht und zugenäht. Eigentlich bleiben die Loot-Materialien, vielleicht noch falsch hier. Man merkt schon, hier in Toussaint sind sie genauso begeistert im Norden oben. Also, das ist kein großer Unterschied. Zwischen Nord und Süd. Und Ost und West. Nee, oder? Ups! Falsche Zeichen! So. Scheiße! You stain me white one, baby white one. Du kannst mich mal am Arsch lecken. So. Hört das noch einer? Mann, das dritte, wenn ich merkt. Nö, was? Er verarscht mich hier. Schon wieder. Och. Ich muss aber sagen, sind auch gute Gegner. Ach nö, schon wieder. Ja, so, wir kennen die Sequenzen natürlich schon cool und so und sehen ja auch so aus, aber dann hat es aber auch. Was, ein Hex an Steuern zahlen? Ich zahle keine Steuern. Ups. Ich glaube, es nicht sagen sollen. Gibt's eine Kräuterdame? Ja, darf bitte mit dir quatschen, mit dir. Beim Kein Held. tapfer und Führst du dieses Weingut ganz allein? oh nein, mein Vater ist der Winzer und noch dazu ein exzellenter. Ich helfe nur aus. Und wo ist dein Vater?
Im Hospital, seit er von diesem Monster verwundet wurde. Aber es geht ihm jeden Tag besser. Das freut mich doch sehr. Was gibt es bei... Die besten... Ja, erstmal gucken. Oh, dieser Trank der Leerung, krass. Ja, doch, der hat einiges. Am besten, ich merke mir den Laden mal, wa? Herstellungstrank, Trank der Leerung, ja. Mhm, merken wir uns. Entschuldigung. Bis dann. Bitte. So, einziges Problem jetzt für mich. Wie komme ich zum nächsten Reisepointer? Das ist wohl so ein Problem, wa? Gut, jetzt Zeit ja mal 30 Minuten. Ja, wenn wir ein längerer Part werden. Aber ich will jetzt das mit dem Weingut, mit den Weinfäden heute nochmal abschließen. Vielleicht sogar am Schluss noch auf unser Weingut gehen und da noch mit den 5000 bezahlen und dann im nächsten Part dann die Früchte unserer Arbeit genießen. Wäre doch eigentlich noch ganz geil. Verarschen? Ich habe ja weit und breit keinen Reisepointer. Och nö, Spiel. Nicht dein fucking Ernst. Da oben ist sowieso alles noch völlig im Arsch. Ja, das wird lustig. Die Geisterhütte. Das Haus der Löffel. So. Mal gucken, wie lange wir haben. Sagen wir mal. Verdammten Pfad. Wo führen wir das Spiel hier hin? Durch. Eins ab für euch. Belgard Weingut. Klar ist das Weingut so riesig bis hier oben. Das ist ein Reisepointer. Ah, geht doch. Hier haben die Gelehrten ihr Lager aufgeschlagen. Ich sollte mich umsehen. Aha, das haben wir hier oben. Okay, merken wir uns. Aber wie gesagt, mache ich erst später. Deswegen haben wir jetzt hier noch mal einen Reisepoint. Spiele ich das gerade? Das Ding kenne ich doch. Ist da irgendwo ein Ort der Macht? Sieht nicht so aus, wa? Seltsam. Gut, wir gehen weiter. Nicht ablenken lassen, nicht ablenken lassen. Oh, noch ein paar Viecher. Ich hoffe, die lassen mich in Ruhe. Ja, mehr oder weniger. Naja. Oh, jetzt wird doch nicht mehr. Es ist nämlich gewittert. Scheiß Wölfe. Komm gar nicht runter. Oh. Hallo. Beim Majorat-Rap. Was jetzt, du Stück Dreck? Nur noch einer. Wupp. Ah, bringt nix. Ich hab Gwen drauf. So schnell kann's gehen. Ich danke dir. Ohne dich, tja, diese Banditen meinten es ernst. Ich könnte dir was schmieden, als Dank. Aber dazu muss ich erst in meine Schmiede nach Belgard zurück. Los, die Zeit drängt. Jo, gute Idee. Müssen sowieso zurück. So, ein Reisepointer hier für die Schatzsuche. Ja, das steht ja auch schon bald aus. Vielen Dank nochmal für deine Hilfe. Möchtest du dir meine Waren ansehen? Naja, ist ja kein Meisterschmied von dem her. Zeig mir, was du hast. Hat natürlich ein paar seltene Runen, okay, aber der Rest ist ja ziemlich
Sind wir genau das, was wir sonst auch überall kriegen, also von dem her nichts Besonderes. So, also ausgerüstet ist, genau. Was hast du im Karoberta-Wald gemacht? Und wie haben dich die Banditen gefangen? Nach dem Tod des Grafen hatte ich kein Geld mehr für Rohmaterial. Keine Fassreifen, keine Werkzeuge. Also bin ich mit ein paar Tagelöhnern in den Wald gegangen. In diesen Elfenruinen gibt es jede Menge Sachen zu finden, wenn man tief genug gräbt. Die Leute sagen, dass es dort spukt, aber ich habe keine Angst vor Elfengeistern. Ein rationaler Mann. Rational oder abergläubisch, das spielt keine Rolle. Ich habe nun mal keinen einzigen Geist gesehen. Nur diese Hanse. Gut, ich hatte wohl mehr Glück als Verstand, weil du gekommen bist und mich gerettet hast. So sind wir eben. Bis dann. Ein Mann der Tat. Und somit diese Quest auch schon beendet, Freunde. Ich habe mich auf Belgard um die Probleme gekümmert. Das Weingut müsste jetzt in brauchbarem Zustand sein. Wunderbar. Somit übertrage ich dir, Kraft meines Amtes, das Recht auf das Belgard-Weingut und vertraue darauf, dass du das Anwesen und seine Ressourcen gut nutzt. Vortrefflich. Ah, ich kann die reifen Trauben schon fast riechen. Das werden wir dir nicht vergessen. Hier, dein Lohn. Aber das ist noch nicht alles. Komm uns bald besuchen. Wir haben eine Überraschung für dich. Mach ich. Bis dann. Okay. Drei Tage warten. Gut, das machen wir sicher in der nächsten Folge, Freunde. Jetzt zum Abschluss dieser Episode. Wir gehen noch ganz kurz zurück in unser gutes Häuschen. Wo habe ich jetzt... Wo bin ich hier? Okay. Je schlimmer auf Trab, desto früher im Grab. Ich glaube, ich habe was gehört. Der schlimme Auftrag ist früher im Grab. Früher im Grab. Werden müsste Gerard schon irgendwie seit 100 Jahren tot sein. Ja, man sieht schon wieder mal interessante Wege hier. Vor allem sehr interessante Abkürzungen. Die Abkürzung von der Art, nach der man nachher länger braucht als beim regulären Weg. Geil. So reicht aber. Hey! Turnier-Champion! Hexer oder nicht? Jo! Muss man sich halt doch... Ja, den Arsch muss man sich immer irgendwie aufreiben. So. Ab nach Bianco. Bianco, Bianco, Bianco. So, irgendwo hatten wir da eine andere Quest. Also quasi ein Abschluss. Eine Ladung Trauben ist schwerer als deine Schwerter. Möge Majoran dich wärmen. Was war das denn Und ich jetzt? sag, hey, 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 Monster sind dein Steckenpferd. Und er sagt, hey, hey. Oder war es? Moment mal. Marlene! Ich weiß nicht, wie ich dir das vergelten soll, Hexer. Musst du nicht. Ich freue mich, dass du dich besser fühlst. Oh ja. Ich fühle, wie meine Kräfte zurückkehren. Vor allem dank Barnabas Basilius Pflege. Du hast aber auch was durchgemacht. Schön, dass ich der Sache ein Ende machen konnte. Ja. Jahre voller Leid. Weißt du, was noch schlimmer war als der Hunger? Zuzusehen, wie meine Lieben, meine Kinder alt werden und sterben. Meine Familie ist nun schon lange tot. Mein letzter Verwandter starb vor Jahrzehnten. Ich fürchte, ich kann nirgendwo hin. Gehen die Stammfang neues Leben an, könnte durchaus eine Hilfskraft hier gebrauchen. Das hier ist ein großes Anwesen.
Bleib doch hier. Wirklich? Ich würde deine Gastfreundschaft nie strapazieren wollen, aber Aber? nach all den Jahren des Hungers habe ich einen Traum. Ich möchte endlich leckeres, nahrhaftes Essen kochen, in Gewürzen und Aromen schwelgen und mit anderen am Tisch sitzen und essen. Das sollte kein Problem sein. Du kannst doch Barnabas Basilius in der Küche helfen. Er ist ja nicht gerade ein begnadeter Maître. Nichts würde ich lieber tun. Danke. Ich habe zu danken. Das Haus bedarf weiblicher Aufmerksamkeit. Ich würde dir gerne noch was sagen. Vor langer Zeit hat mein Vater mir eine Mitgift zusammengestellt. Ich habe nie geheiratet, also ist sie noch da. Mir nützt der Tand nichts mehr, aber du könntest meine Mitgift vielleicht als Zeichen meiner Dankbarkeit nehmen. Wenn du sie haben willst, musst du nach Trastamara gehen, meine alte Heimat. Du findest sie in einem Fass im Keller. Da stehen viele Fässer. Klopf, bis du das Richtige findest. Das mache ich, danke. Ja, ich muss das mal beenden, Freunde. Es ist natürlich sehr interessant, wir werden das noch später genauer beäugen. Jo, genau, natürlich auch mit ihm hier wegen 5000 renovieren. Das und vieles mehr in der nächsten Episode hier bei The Witcher 3 Blut and Wine. Danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Tschüssi.